Es ist ein zartes Knospenherz, das sich in meiner Mitte regt und trotz des Winters himmelwärts in weiße Wunderwelten strebt. Nicht warten willst auf jene Zeit, in der die Frühlingssonne flüsternd das Land langsam von Eis befreit, ist's doch schon lange wach und lüstern. Es küsst sich durch gefrorene Erde, nur um dir wieder nahe zu sein. Wie ich dich morgenrot verehre, kannst wortlos nur mein Herz beschreien. Oh, süßes, sphärisches Erleben, wenn mein Herz einzig darum schlägt, grün keimend aus dem Grund zu beben, damit dein Atem mich umgibt.